Servus all together, it's me, your Lang. Today with shenanigans with Patricia and friends. Servus alle miteinanner. Heute mit Unfug, mit Patricia und Freunden. Sorry, I thought you wanna have an oracle from Patricia. Sorry, ich dachte, du willst eine Weissagung von Patricia. Was the first strike, das war der erste Streich. Nun folgt der zweite Streich. Now the second strike comes. And yes, both of them can follow you on your adventure. Und ja, auch beide können dir folgen auf deinem Abenteuer. Servus and bye all together. Servus und pfiat eich alle miteinander. If you enjoyed it, please consider to like, to share and to subscribe. Wenn's euch gefallen hat, bitte überlegt euch zu liken, zu teilen und zu abonnieren. Danke. Thanks.